Der Flori is zerscht dagegen, dass em Pfarrer sei Schwester bei ihr einzieht. Aber schließlich lasst er sich drauf ein. Sie ruckt aber bald mit ihren Brudern zamm, weil's allerweil ihren Verhau net aufraumt. Schließlich fangt s' als Wirtsdiern beim Brunnerwirt an. Der Martin glaubt, dass ihm seine Leit ausschmeißen möchten, weil er ein alter Grantelhauer is, und wegen dem kauft er ihnen einen Haufen Geschenke, aber dabei hat er schon ebbs verwechselt. Der Rolli bildt ihm ein, dass der Sascha Zahnweh hat. Aber dabei hat er grad auf eins von den seine zachen Gurteln bissen. Auf Halloween möcht er nachher sein Buam derschrecken, aber statt den derschreckt er unversehens an Martin, so brutal, dass er ihn gleich umhaut. Der derfangt sich aber bald wieder und am anderen Tag derschreckt er ihn zurück. Weil sich der Chris beim Wassergspiel so deppert angestellt hat, möcht er das bei der Uschi wieder gut machen. Und dem Pfarrer sei Schwester stift ihm an, dass er ihrer an Eierseelenzopf bacht, und lasst ihm voll auflaufen damit, weil das ja eigentlich bedeutet, dass er's heiraten möcht. In Hummel sein Holzhaus werd a Fliegerbomben aus dem Krieg gefunden. Drum müssen alle Leit und Viecher a Zeit lang vom Hof verschwinden, bis die Bomben nimmer scharf is. Danach muss der ganze Wald durchgemustert werden, ob noch mehrer da han. Und das kost alles miteinander 12.000 Euro. Da hofft noch das Hummel, dass ihm von der Gmei ebbs dazu gezahlt werd.